Du schnarchst oder knirschst nachts mit den Zähnen? Hilft da eine Anti-Schnarchschiene vielleicht doppelt? Ja, in vielen Fällen schon. Die Schiene hält den Unterkiefer vorne und schützt gleichzeitig die Zähne vor Reibung. Aber Achtung, wenn du stark knirschst, kann die Schiene sich schneller abnutzen. Sie hilft also oft bei beiden, muss aber vielleicht früher ersetzt werden. Folgt uns für mehr Tipps rund ums Schnarchen, Schlaf und smarte Lösungen. Somnishop und das Schnarchen endet heute.